In Selashowa-Wola, einem kleinen Dorf am Westrand der Puszcza Kampinoska, 50 Kilometer westlich von Warschau, wurde am 22. Februar 1810 der bedeutendste polnische Komponist Frédéric Chopin geboren. Dorthin sind wir jetzt unterwegs. Geburtshaus von Frédéric Chopin ist hier zu lesen. Im erhalten gebliebenen Herrenhaus ist ein Chopin-Museum eingerichtet. Frédéric Chopin war Sohn eines eingewanderten Franzosen und einer polnischen Mutter. Seit 1939 befindet sich hier ein gepflegter Park. Brief Chopin an seinen Freund. Mit ein senkrecht aufgestelltes Klavier, Giraffe genannt. Neben diesem Klavier hängt im Rahmen die Polonaise in G-Moll, komponiert vom 11-jährigen Schöpfer, immer kurz vor Ausbruch des Novemberaufstandes 1830, verließ Chopin für immer seine Heimat. Komposition des 11-jährigen Chopin. Ja, wir rufen uns ein Leben, ich sage es.